Vielleicht hast du es auch schon mal erlebt, dass du zum Wald gehst, noch ganz viele Gedanken im Kopf hast und sobald du da bist, auf einmal alles weg ist. Für mich fühlt es sich immer so an, als würde ich richtig in eine ganz andere Welt eintauchen. Und das liegt daran, weil der Wald keinen Mentalkörper hat. Das bedeutet, der Wald denkt nicht. Und dadurch kannst du wirklich ganz frei sein und kannst dich wirklich auch gut spüren, weil einfach so wenige Energien und Einflüsse auf dich einprasseln. In meinem neuen Video findest du auch noch 9 weitere Tipps, wie du dein Nervensystem beruhigen kannst, die du jetzt so vielleicht noch nicht unbedingt gehört hast.